Vorher fragen. Vorher fragen. Feuer frei. Feuer frei. Sicherheit. Passt. Arm dann, Marco. Feuer frei. Feuer frei. Sicherheit. Passt. Feuer frei. Feuer frei. Besser. Höhe stimmt, aber alles rechts. Sicherheit. Passt. Ob es überhaupt nicht. Siehst du die von da überhaupt? Ja, ich bin viel kleiner wie du. Du musst dich hinsetzen da hinten und siehst das. Siehst du das? Ja. Feuer frei? Feuer frei. Hemmo. Also ich habe schon viele Hemmungen gesehen, aber so eine noch nie. Fahrkarte. Super. Muss man es noch ein bisschen weiter runter tun, damit ich es besser sehe und dann probiere ich es noch einmal. Feuer frei. Feuer frei. Marco schießt sich ein. Sicherheit. Passt. Feuer frei. Feuer frei. Oh. Von oben schön langsam runter und dann von rechts nach links zu bis. Sicherheit. Passt, braucht man nicht schwierig, oder? Nein? Ja. Das war dreimal drüber, zweimal rechts daneben. Ja, die zwei rechts daneben, die habe ich mitgekriegt gehabt. Zweimal drüber, der eine ist genau über den Filter, selbst dann. Ja. Das ist genau drüber. Feuer frei? Feuer frei. Die mag dich nicht. Heute nicht mehr, nein, ich halte es locker. Aufgeschissen. Die kriegen wir heute nicht mehr weg.
Ach ne, hier war der. Moin. Oh, ich glaube, das ist ein schöner Spiegel. Sicherheit. Passt. Kannst du es laden? Feuer frei. Feuer frei. Marco, auch nicht draußen. Sicherheit. Ja, rechts oben. Ne? Sauber. Feuer frei. Feuer frei. Feuer frei. Feuer frei. Sicherheit. Also einen, den habe ich. Feuer frei. Feuer frei. Wow, ganz rechts. Was bei der 3-4 oder Ja, was bei das der ist? 3-4, genau rechts, der ist es. Wieder rechts. Kann doch nicht sein. Kante schwarz. Sauber. Rest war drauf. Sicherheit. Passt. Kannst du das laden? Leere auf 12. Okay. Na komm. Auch einmal Fingernägel beißt, ne? Die Zeiten sind vorbei. Ja, das war der Andi. Da wollte er mich. Feuer bereit? Feuer frei. Hoch Mitte. Schießt zu tief? Ne, ich bin. Ah ja, Jetzt da. Tiefmitte, ja. Erst Hochmitte. Links.
Sicherheit. Passt. Feuer frei. Feuer frei. Sicherheit. Passt. Feuer frei. Feuer frei. Sicherheit. Feuer frei. Das war hoch am 2, oder? Oder ist das meiner? Nein, ist meiner. Passt schon. Das war hoch auf 3. Ja, den habe ich auch gesehen. Scheibe. Scheibe. Oh, Der war tief. da kann ich ja nicht sagen, wo er hinging. Der war tief unten im Cluster. Sicherheit. Passt. Feuer frei. Feuer frei. Feuer frei. Feuer frei. Feuer frei. Feuer frei. Oh, 9 rechts. Weiß er auch nicht, ne? Kann ihn nicht sehen. Aber ich glaube 9 hoch. 7 links hoch. Ja, den sehe ich. Ja, ich sehe ihn nicht. Kann das fahren? Ja. Sicherheit. Passt. Feuer frei. Feuer frei. Rechts. 7. Keine Ahnung. Hast du die 38er bemerkt beim Schießen? Ja, aber die ersten gewesen. Sicherheit. Zweimal habe ich es jetzt gehabt. Ja. Ja, cool. So kann das gehen. Eine noch, der zählen kann. Ist klar im Vorteil.
Den hast du aber über die Karte gesetzt, oder? Sicherheit. Sicherheit.